So Freunde, ganz herzlich willkommen mal wieder bei einer neuen Folge Deutschrap Favorites, heute mit Genetik, featuring Sido, Liebs oder Lass es. Ja, ich habe die Lyric-Version hier genommen, weil es gab ja damals kein Musikvideo zum Song, leider. Verstehe ich gar nicht warum. War trotzdem, glaube ich, der erfolgreichste oder einer der erfolgreichsten Songs auf jeden Fall generell von Genetik ever und natürlich von DNA auch. Und ich würde sagen, ich quatsche jetzt einfach gar nicht mehr so lange, sondern wir schwelgen jetzt ein bisschen in Nostalgie, Freunde, und gönnen uns den Song. Let's go. Liebst oder lass es, alles dazwischen drin gibt's nicht. Als Kinder war uns scheißegal, wer broke oder rich ist. Woher du kommst und welcher Schuh war damals nicht wichtig. Und wenn du heute anders denkst, Digga, dann fick dich. Legendäre Hook, ne? Legendäre Hook kann ich immer noch natürlich, ich kenne eigentlich, glaube ich, den ganzen Song noch auswendig, auch weil ich den damals so oft gehört habe. Die Hook geht einfach mega, mega gut ins Ohr, absoluter Ohrwurm. Einfach auch wieder ein mega fetter Beat natürlich, aber das ist man ja bei Genetik gewohnt generell. Und es ist doch einfach Real Talk, ne? Es ist einfach Real Talk. Als Kindern war uns scheißegal, wer broke oder rich ist, und wenn du heute anders denkst, Digga, dann fick dich. Real Talk. Real Talk, einfach nur. Liebst oder lass es, alles dazwischen drin gibt's nicht. Als Kinder war uns scheißegal, wer broke oder rich ist. Woher du kommst und welcher Schuh war damals nicht wichtig. Und wenn du heute anders denkst, Digga, dann fick dich. Ich weiß noch ganz genau, als ob es gestern war. Ich wollte die Welt erobern in meinen Pampers und extra large mit. Hab ich auch schon immer hart gefeiert, die Line. Ich weiß noch ganz genau, als ob es gestern war. Ich wollte die Welt erobern in meinen Pampers und extra large. Extra Large Pampers schon mal. Sehr nice Line, einfach habe ich sehr gefeiert immer. Das sind extra Large mit funkelnden Augen, die strahlen, als wenn Silvester war. Händen sie nach allem greifen, was nicht gerade befestigt war. Ich ging auf Verbrecherjagd, Indianer gegen Westernstar. Mit den Menschen wollten wir nicht spielen, weil sie ätzend waren. Egal ob Regen, Hagel, Schnee, es gab keinen schlechten Tag. Hat keinen Spaß gemacht, wenn wir danach nicht richtig dreckig waren. Blau. Ist auch so eine wahre Zeile, ne? Hat keinen Spaß gemacht, wenn wir danach nicht richtig dreckig waren. Entweder ich hatte eine dreckige Hose, die kaputt war, oder aufgeschleifte Knie, weil ich hatte eine Kurzhose an und beim Fußballspielen auf dem Garagenhof habe ich mich gemault und dann war mein Knie halt offen oder die Wade war offen oder die Hand war offen oder irgendwas auf jeden Fall an meinem Körper hatte, eine Schramme, eine Wunde oder meine Kleidung war halt komplett dreckig, wenn das Wetter mal ein bisschen beschissener war. Ja, irgendwas war auf jeden Fall immer. Man war jeden Tag draußen eigentlich, hat irgendeine Scheiße gemacht. Wenn ich auch überlege, ich weiß gar nicht, ob das heute noch möglich wäre, wir sind einfach mit so Pistolen draußen rumgelaufen und so mit so Spielzeugpistolen und sind bei den Nachbarn teilweise in die Gärten oder so gegangen oder in die Vorgärten und haben da uns versteckt und dann da geschossen und so eine Kacke. Legendäre Kindheit. Also meine Kindheit war einfach nur geil, kann ich gar nicht anders sagen. So rückwirkend, rückbetrachtend hatte ich einfach eine schöne Kindheit und wir haben viel Scheiße gemacht und das war cool. Das war sehr cool. Hat keinen Spaß gemacht, wenn wir danach nicht richtig dreckig waren. Blau gemacht, über den Zaun ins Schwimmbad. Wir haben geklaut, wie die Raben, früher ging das. Geklaut habe ich tatsächlich auch als Kind nicht. Ja, da war ich schon immer hier der breine Farbe Allmann. Feine Brave. Habe ich gerade Brave Feine gesagt? Ja, ne? Der feine Brave Allmann. Habe ich irgendwann mal was geklaut? Ich glaube, ich habe auch als Kind nichts geklaut. Nicht mal einen Schokoriegel oder einen Kaugummi oder so ein Scheiß. Höchstens ein Kaugummi vielleicht mal. Aber sonst tatsächlich gar nichts. Gar nichts. Haben geklaut, wie die Raben, früher ging das. Jeden Tag zum Bootsplatz, Könige der Straße. Autoreifen platt, Mama, ich schwöre dir, ich war's nicht. Prügeln auf dem Schulhof, rauchen in der Pause. Keiner von uns war vor Sonnenuntergang zu Hause. Wir waren die Coolsten und träumten von gar nichts. Dafür war keine Zeit, sowas wie Langeweile gab's nicht. Yo. Der Song löst einfach so unfassbare Nostalgiegefühle und Kindheits- und Jugenderinnerungen bei einem aus. Und das hatte er damals im Prinzip schon. Er hat damals schon Nostalgie ausgelöst, obwohl man ja noch gar nicht so viel Nostalgie-Feeling eigentlich haben konnte bei einem neuen Song. Aber diese ganze Atmosphäre von dem Song ist so positiv, so geil und versetzt einen einfach immer so eine gute Stimmung, finde ich. Man kriegt einfach mega gute Laune, wenn man diesen Song hört. Das ist wirklich insane. Liebst oder lass es, alles dazwischen drin gibt's nicht. Als Kinder war uns scheißegal, wer broke oder rich ist. Woher du kommst und welcher Schuh war damals nicht wichtig. Und wenn du heute anders denkst, Digga, dann fick dich. Liebst oder lass es, alles dazwischen drin gibt's nicht. Als Kinder war uns scheißegal, wer broke oder rich ist. Woher du kommst und welcher.
welcher Schuh war damals nicht wichtig. Und wenn du heute anders denkst, Digga, dann fick dich. Die Hook ist halt einfach auch nur geil. Geht einfach runter wie Öl. Ist vom Text einfach auch absoluter Real Talk meiner Meinung nach. Ich sehe die Welt da so ähnlich wie hier in der Hook geschildert eigentlich. Zumindest was das persönliche Umfeld und so angeht. Und deswegen feiere ich absolut einfach den Song wirklich. Es war nicht immer einfach damals, aber witzig war's, zumindest so weit's mich betraf. Ich war nicht so brav, denn ich wusste mich zu wehren, wenn man mich nicht mag. Und wenn die Polizei kam, haben wir nichts gesagt. So als ich etwa 14 war, entdeckte ich das Gras. Wir sind geflogen alle immer höher Richtung Mars. Ich überleg gerade. War auf jeden Fall bei mir deutlich später als 14. deutlich später. Also mit 14 ist schon krass früh eigentlich. Okay, aber vielleicht in den Gegenden, wo Sido herkommt und so, da aus seinem Blog. Mein Blog müssen wir eigentlich auch nochmal hier dran machen, in dem Format. Da ist das wahrscheinlich anders gelaufen. Und bei mir hat es ein bisschen länger gedauert irgendwann. Und so ging es weiter, bis man über mich dann sagt, sein Leben war eine Achterbahn und dann legte er sich ins Grab. Wenn ein Vollspaß was gewollt hat, traf man sich kurz mal ohne Fußball auf dem Bolzplatz. Weil heute ein Vollspaß was gewollt hat, trafen wir uns kurz mal für ein Meeting auf dem Golfplatz. Ist auch so geil, ne? Früher auf dem Bolzplatz, heute auf dem Golfplatz, so. Auch sehr nice. Sehr nice. Für ein Meeting auf dem Golfplatz. Doch es ist nicht wichtig, ob du irgendwann mal Gold hast. Wichtiger ist, dass du die Familie stolz machst. Mach was aus dem Leben, auch wenn's dich manchmal belastet. Entweder du liebst es oder hasst es. Liebst oder lass es, alles dazwischen drin gibt's nicht. Als Kinder war uns scheißegal, wer broke oder rich ist. Woher du kommst und welcher Schuh war damals nicht wichtig. Und wenn du heute anders denkst, Digga, dann fick dich. Liebst oder lass es, alles dazwischen drin gibt's nicht. Als Kinder war uns scheißegal, wer broke oder rich ist. Woher du kommst und welcher Schuh war damals nicht wichtig. Und wenn du heute anders denkst, Digga, dann fick dich. Absolut Hammer-Song einfach. Da will man eigentlich, also gefühlt wollte ich gerade gar nicht pausieren, seinen Song einfach nochmal komplett durchhören, weil wie gesagt, die Atmo von dem Song ist einfach so insane gut. Ja, Freunde, das war einfach nochmal ein bisschen gemeinsam in Nostalgie schwelgen und für 2 Minuten 55 oder 56 einfach mal Leben genießen und den Song hören. Und ja, ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht und schreibt natürlich wieder gerne neue Vorschläge in die Kommentare für Deutschrap Favorites. Ich habe noch einige auf der Liste auf jeden Fall, aber ihr dürft natürlich gerne weiter Vorschläge machen. Und ansonsten bedanke ich mich vielmals für euch fürs Zuschauen, wünsche euch noch einen wunderschönen, angenehmen, spannenden Tag, Freunde. Bis dann, macht es gut, haut rein, bleibt vor allem gesund und ciao.